Ik wil reden van life en geven, besonders om geld geven. In de Bijbel vinden we viele verschiedene soorten geven, wat de Israëlieten bevolen werden in ons im Nieuwe Testament krijgt ze goud. En eind weer een tienel afgeven, dan weer er nog een opferung brengen en de eerste vruchten geven en daarna nog almozen geven. En daar denk ik veel aan. Ik heb veel meer hier mensen zeggen, maar ik heb een huis en ik heb te eten, mijn familie heeft te leven, dat is alles wat ik wil. En mij laat dat immer nog een zeer zelfzucht, waar ik van denken. Du wirst bloß für dich strijden, du wirst bloß genoeg hebben voor dich zelfs. Dat is goed, wenn wir genoeg hebben voor ons zelfs. En God wil dat hebben. God wil hebben, we zullen genoeg hebben voor ons zelfs. Maar ik heb veelmaal aan gedacht. Ik heb gelegenheid veel geld te verdienen. Ik merk een gouden loon. En wanneer ik dan bloos, dan brug ik maar 5 stunden dag schaffen. Dat is genoeg. Ik heb te leven. Ik voer een fijne pick-up. Ik heb een fijne huis. Ik heb mijn familie heeft te leven. De jongens weten zich al zelfs. Als dat een werk in je leven. Ik denk daar veel meer over. Zolang als door een hongerige mens op de wereld is, en du hast gelegenheid, ik heb gelegenheid, meer geld te verdienen als wat ik doe, ha ik dan werkelijk de ware leven? Ha ik werkelijk de ware leven? Want de andere mensen daar hungert, maar ik zit tevreden, ik heb genoeg. Nee, ik heb niet. Ik heb niet de ware leven, want ik gelegenheid heb. Meer geld te verdienen. Ik meine, dat is allemaal moed. Ik zei niet dat einer zich dood raken zal en dat einer 24 Stunden dag schaffen zal. Dat is niet wat ik zei. Dat is allemaal moed. We moeten onze ene charpers, wat de tempel van Helgen is, als die moeten we onderhouden. Die zijn dat weet. God leeft ons en onze charpers zijn dat weet. We moeten die onderhouden. Also, dat meine ik niet dat einer raken moet. Aber wenn einer fein gelegenheid hat, mehr Geld zu verdienen, dat einer andere helfen kann, das ist, was Life dat. Bloß für einem selbst streben, dat einer genug hat, das ist nicht Life, das ist selfish, sagen wir auf Englisch. Das ist sehr eine Selbstsucht, das ist das denkt einer bloß an sich selbst, nicht an andere. Wenn einer die Gelegenheit hat, Geld zu verdienen, dat einer mehr Menschen helfen kann, was das vielleicht umgeht. Viele von den Menschen, was das umgeht, die haben gleich Gelegenheit in Arbeit zu nehmen. Die tun ihr Bestes, um ihre Familie zu finden. Aber wenn sie die Umgebung erst kennen, die nicht. Also, was Gelegenheit haben, mehr Geld zu verdienen, soll mehr Geld verdienen und geben dort wieder, dat kan een Segen zijn zum anderen. Den Weg kann einer andere Menschen leben. Dann sagt einer nicht bloß noch sein Einet, dann sagt einer noch andere, dann gibt einem das ein viel gerater Wert, sei zu schaffen, dass einer kann mehr Geld verdienen. In der Bibel ist sehr klar, viele Städten redet davon, dass wir ein Tienel aufteilen, dat we een opferung geven en dat we de eerste vruchten geven. Wanneer we maar eenmaal een frische business hebben, wat fijn geld maakt, dat we God daarvan geven, dat we het eerste nummer God trachten naar zijn gerechtigheid. En daarna dat we almozen geven. Almozen zijn arme mensen helpen, zegt de Bibel. En dat is wichtig, dat we ons Beste doen. Wenn wir bloß für uns selbst streben, dass wir wollen Gott haben, dann sind wir zufrieden, dann wollen wir nicht mehr tun. Das ist sehr, bloß nach einem selbst trachten. Das ist nicht das erste Nummer Gottes trachten. Und das ist ein Ding, was mir wichtig ist. Weil wir schaffen, weil wir uns Beste tun, wenn wir groß uns selbst finden, dann können wir vielleicht nicht viel geben. Aber wenn wir die Gelegenheit haben, mehr Geld zu machen, dann wollen wir mehr geben. Und die Bibel sagt, wir wollen ernten, was wir sehen. Aber mir ist das interessant, wenn ich diese Dinge studieren, wo die Bibel, wo das alle durch Life tun soll.
also een tienel geben. Na, ik heb dan met mensen geredet, die zeiden wel in Matthäus 6, vers 3, da sagt het, der rechte Hand soll nicht weten, was der linke geeft. So, wat kan ik weten, wanneer ik een tienel geef? Nou, de Bibel is sehr klar damit. Dat tienel soll gaan für die Menschen, die im Wort Gottes arbeiten. Die Bibel redet von all diesen Feierdingen sehr klar, wo die hingehen, was die tun sollen, und das Haus Gottes holen und so was. Das soll das tun. Also, da, wenn ich will weten, of ich ein Tienel aufgeben, dann muss ich weten, wie viel Geld ich merke. Und dann, da, ein Tienel von soll Gottesdienst sein. Und dann die Opferung, was einer Gott geben hat, wo war ein Tienel, dort weiß einer auch, wie viel das ist. Und die erste Früchte, aber das soll alle in Leben tun. In Matthäus 6, Vers 3, da sagt Jesus man einmal ein ganz interessante Ding. Alle andere in der Bibel, das soll einer weiten. All die anderen Dinge, was einer noch Zeug gibt, was einer gibt, das soll einer weiten, wie viel einer gibt. Aber das ist das Erlehren viel mehr schaffen. Die nehmen einen Punkt, so steht, dass eine rechte Hand soll nicht weiten, was der linke tut, und wenn einer das für Menschen tut, dann hat einer seinen Lohn, dann kriegt einer keinen Lohn von Gott. Dann nehmen die bloß so, okay, einer soll niemals weiten, wie viel einer gibt. Nee, das ist nicht, was die Bibel sagt. Aber ein Almosen geben, das ist arme Menschen haben. Da sagt es, da soll wir nicht darum reden, was wir tun. Ein anderer wird, wir sollen das tun und verjährten davon. Und wo wir, sagt Gott mal einmal, mit Almosen geben sollen, wenn wir sollen einen Tienel aufgeben, muss wir weiten, wie viel. Wenn wir Opferung geben, weiten wir, wie viel wir opfern tun. Und wenn wir die erste Früchte geben, da weiten wir auch, wie viel das soll sein. Das soll alle Berechnung sein. Aber wo wen, das ist mir manchmal interessant, wo wen man einmal mit Almosen geben. Und der Plattdeutsche, da redet bloß von der Gov geben, aber im Hochdeutschen, da redet von Almosen, im Englischen, da redet von Almosen, und der griechische Sprach, da redet auch von Almosen. Almosen, das ist ein besonderes Ding, das ist, wo wir arme Menschen haben. Und dann wundert ich, wo wen, weil Gott dass wir dort nicht sollen rumreden. Das Evangelie soll wir alle weiten, wie viel wir geben, aber Almosen soll wir nicht. Und hier ist wo wir. Wenn ich noch irgendwem gehe und mir hat irgendwas schief gegangen, ich sehe arm, ich kann nicht zu essen, ich mag meine Kinder fordern. Und ich gehe noch ein Mensch, was ich vertraue, und sage, kannst du mich nicht helfen? Ich kann nicht meine Kinder fordern, ich kann nicht essen für dich. Da sagt Gott, dort soll nicht rumgeredet werden. Wo wenig. Denn den Mensch beschützen, wem das so umgeht. Wenn ich dort da, ich gehe noch somebody und vertrauen und sage, check mal, mir das ich kann nicht meine Kinder Kleider kaufen, ich kann nicht meine Kinder Eten geben. Und die Menschen, die jaft mir dann vielleicht das Geld. Und dann geht, hey, alle Freunde, alle sagen, hey, ich habe denen so viel Geld gegeben, und nehmen ja das um. Was ist das für mich? Mir ist das eine große Verdächtigung, dass mir das so vereinigt hat, oder was immer das ist, wo wenn ich sehe. Und dann dort noch rumgeredet worden, das macht mich schlecht fühlen. Und so wichtig ist Gott, dass wir andere Menschen leben. Das ist so ein Ding, was wir für arme Menschen tun, dass wir dort nicht mehr sollen rumreden. Er sagt dann, wo wir keinen Lohn dafür kriegen. Dort ist uns Lohn. Aber so wichtig ist jeder ein von uns. Und da müssen wir an denken, wenn wir die wahre Leben haben, wir wollen schaffen, wir wollen sein, so viel Geld zu verdienen, als wir können, wenn wir genug haben. Und ich glaube, wir sollen nicht ruchlos leben. Ich glaube, wir sollen nicht Millionen Dollar im Jahr brauchen. Ich glaube nicht, dass das ist, was Gott hat. Aber wir sollen schaffen, wir sollen ans Beste tun, um Geld zu kriegen, dass wir hart geben. Und die Bibel sagt auch, dass wir sollen schaffen, dass wir hart geben. Das ist wichtig, wenn wir die Gelegenheit haben, weil wir Geld verdienen. Wir haben nicht die wahre Leib, wenn wir die Gelegenheit nicht nehmen, aber nicht bloß, um uns selbst brauchen, weil wir Geld verdienen, um andere halten. Aber dann, wenn wir einmal, ja, wir wollen noch das Geld geben, wir wollen noch
noch Städten, wo die Menschen halten Geld geben. Und dort ist Gott nicht wichtig, dass wir nicht weiten. Wenn wir sollen einen Tienel aufgeben, dann müssen wir weiten, wie viel wir geben. Dort kriegen wir einen Lohn für. Aber wenn wir mal einmal Arme uithalten, dann wollen wir den Menschen nicht zu Schanden bringen. Weil wir nicht mit dat, wir wollen andere sein, wie viel wir gegeben haben, wie viel Almosen wir gegeben haben. Die Menschen, die wir gehalten haben, zu Schanden bringen. Wenn dann haben wir uns Lohn. Erstens, das ist nicht eine Halb von dir. Wenn ein Mensch, das man einmal arm geht, der hat vielleicht ein Eiglach gehabt, in der ganzen Umgebung dort anwort, dann wird er bloß noch wieder zu Schanden. Das ist der Pastor, wir holen das still, wir sagen das nicht wieder, dass der Mensch das umgeht. Wir halten dem ut und dann haben wir einen großen Lohn von Gott, wenn wir dort auf Stelle stehen. Aber wenn wir dann bloß gehen rumreden, oh, den Mensch, den habe ich utgehalten, der kann nicht, der hat einen eingelegt und der kann nicht wieder, nun hab ich den ut. Dann bringen wir den zu Schanden und live das nicht andere zu Schanden bringen. Deswegen sagt Gott in Matthäus 6, Vers 3, lot je rechte Hand, nicht weiten, was der linke tut. Wir sollen schaffen, dass wir zum Leben haben, dass wir andere uthalten, dass wir die Zeug uthalten. 1. Matthäus 5, Vers 18, da sagt er, dass die Arbeiter, die im Wort arbeiten, die sind das doppelte Lohn wert. Die sind in 17 sagt er, das doppelte Ehe, und im 18 sagt er, die Ass, was so traschen, den soll wir nicht in Müll zu bringen. Und ein Arbeiter ist den Lohn wert. Also dort braucht das Geld, dort braucht das ein Tienel geben, dort braucht das, dass wir extra geben, bis sie das Tienel, dort braucht das, dass wir die erste Früchte geben, dass die Menschen zu essen haben, was in vollen Zeit im Wort spenden. Dort braucht all das. Und also, weil wir schaffen, dass wir zu geben haben, dass wir nicht bloß nur ans selbst sehen, dass wir an denken, dass andere fehlt das auch. Und die Menschen, die uns im Wort Gottes fordern, die sind das wert, dass sie auch zu leben haben. Aber weil wir das mit Leib tun, weil wir sie sehr schaffen, als wir natürlich kennen, dort ist der wahre Leib. Wenn wir nicht bloß für uns selbst noch wollen haben, aber wenn wir noch wollen haben im Leben, aber wenn wir arme Menschen aushalten, was das Schlag gegangen hat, was Eingleichheit hat, was da vielleicht nicht Arbeit fing oder sowas, dann wollen wir das nicht ranreden, weil wir Geld verdienen, so sehr als wir können, damit wir so viel aushalten können, als wir können, weil wir geben an so eine Organisationen, Mosaien, Kinder haben, oder was da Menschen halten, all so eine Städten, da fehlt Geld im Leben, also dann, weil wir der Leib Gottes haben, dass wir so sehr schaffen, als wir können, natürlich. Und das ich schon sehe, ich meine nicht, wir uns totrakern, ich meine nicht, dass wir uns Körper vernichten damit, aber wenn wir die Alleinheit haben, dann haben wir nicht die wahre Leib. Wenn wir die Alleinheit haben und die nicht nehmen, wenn danach ein Mensch auf der Welt hungrig wird. Aber dann, weil wir auch an die andere Seite denken, dass wenn wir einen armen Mensch halten, dass wir dort nicht dem zu Schanden bringen, was andere das sagen. Dann weil wir den Weg in Leib schaffen, dann haben uns Leben was wird. Dann geht das Schein schaffen gehen. Wenn einer für sich selbst genug hat, und dann schaffen geht, dort einer Welt hat im Geben für andere Menschen, was da anfällt, dann hat einer einen Wert in der Arbeit. Dort ist, was der Leib tut. Wenn einer dort it Leib tut, dort einer Welt mehr geben kann, dort einer Welt wirklich halten kann, dort ist, was der Leib tut, und dort ist, was ans Leben wertvoll macht.